Ein Rebell beim Futtern, wer ist das da? Eine Rebellin. Ach so, es gibt Damen, ah. Es gibt sogar Damen in Gothic 3. Zauberwurzel. So, was haben die da? Ihr Lager. Ja gut, da möcht ich am liebsten reinschauen, gell, aber dann schlagen se mich. Im Moment noch nicht so gut. Im Moment noch nicht so gut, wenn ich da alles plündere. Cooper. Norris, ach so. Chuck is auch da. Schau dir das an. Um Gottes Willen. Muss mich zusammenreißen. Ich muss mich beherrschen. Sonst hab ich jetzt schon Feinde. Ah, da ist er doch. Du bist neu hier, was? In letzter Zeit sind viele Flüchtlinge zu uns nach Red Rock gekommen, aber dein Gesicht kenne ich nicht. Hast du hier das Sagen? Ich bin der Erfahrenste hier, wenn es um den Kampf gegen die Orks geht. Ich schätze, das macht mich zu einer Art Anführer des Rebellenlagers. Du trägst die Rüstung eines Paladins. Ich war ein Paladin, bevor die Orks den Krieg für sich entschieden. Ich habe in der letzten Schlacht um die Hauptstadt Vengard für den König gekämpft. Jetzt bin ich genauso ein Flüchtling wie all die anderen hier. Erzähl mir mehr über den Krieg. Dazu gibt es nicht viel zu sagen, mein Freund. Als wir Paladine unsere Runenmagie verloren und das magische Erz ausging, waren wir nicht mehr Herr der Lage. Die Orks hatten leichtes Spiel mit uns. Wie kann ich euch unterstützen? Es gibt viele Möglichkeiten, uns unter die Arme zu greifen. Du musst nur mal herumgehen und die Jungs fragen, die hier sind. Wir müssen uns rüsten für die Revolution in Kap Dun. Ich brauche Waffen. Die brauchen wir auch. Da gibt es nur leider ein kleines Problem. Unser letzter Schmied ist im Kampf gefallen. Seitdem steht unsere Schmiede leer. Wenn du jemanden kennst, der seine Stelle einnehmen würde, dann schick uns den Mann. Was weißt du über Xardas? Nicht mehr als jeder andere auch. Er ist mit den Orks im Bund, heißt es. Wenn du etwas rausfinden willst, versuch's mal bei ihren Schamanen. Das Problem ist nur, sie dazu zu kriegen, dass sie sich überhaupt mit einem Menschen einlassen. Wir haben die Orks aus Erdea vertrieben. Dir haben wir das also zu verdanken. Gute Arbeit. Ab jetzt kümmern sich unsere Leute darum. Wenn du uns helfen willst, ich habe andere Aufgaben für dich. Erklär mir die Sache mit der Revolution. Die Städte von Myrtana werden von den Orks regiert. Jedoch befinden sich einige von uns Rebellen innerhalb der Städte und halten sich im Hintergrund. Wenn die Zeit gekommen ist, mobilisieren sie die Sklaven und freien Menschen für die Revolution. Du musst diese Untergrundrebellen finden und ihren Anweisungen folgen, wenn du uns unterstützen willst. Wer ist der Untergrundrebell in Kap Dun? Er bewegt sich unter den Sklaven in Kap Dun, um nicht erkannt zu werden. Ich hoffe, sie haben ihn noch nicht erwischt. Ich werde dir nicht sagen, wer es ist. Dafür kenne ich dich zu wenig. Aber wenn du sein Vertrauen gewinnen kannst, sag ihm, Javier schickt dich, ihn zu unterstützen. Alter, mich kennt doch jeder. Ich bin der Zerstörer der Barriere. Und der Vernichter des untoten Drachen. Ich war in den heiligen Hallen Irdoraths. Okay, wir müssen uns mit denen gut stellen. Das heißt, wir plündern nix. Norris, bleib mal da. Ah, ein neuer Mann. Jawohl. Was machst du hier? Ich kümmere mich um unsere Kampfkraft in Red Rock. Wir trainieren und versuchen uns, so gut es geht, auf einen Kampf mit den Orks vorzubereiten. Der abgesperrte Bereich da drüben ist unsere Trainingsarena. Zeig mir, wie man kämpft. In Ordnung. Ich zeige dir, wie man mit der Waffe umgeht. Und du machst dich nützlich für unser Lager. Pass auf, was kann er uns denn beibringen? Unterrichten, schau. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Ach so, das kostet Gold auch noch, schau. Du Halsabschneider. Ich will starker Schwertkämpfer werden. 10 Lernpunkte und 250 Gold. Ach so. Schwertmeister. Mit großen Waffen. Ja, mit großen Waffen hab ich's nie gehabt, gell? Ich bin immer so der normale Schwertkämpfer. Gesundheit. Mit der Armbrust. Schild parieren. Ich glaub, pass auf. Erst einmal Schwertkämpfer is immer gut, oder? Nehmen wir das da. Dazu bist du noch nicht bereit. Warum nicht? 50 Stärkepunkte. Du Spinner. Gut. Gut. Nochmal. Nur weiter so. Besser als gar nix. Können wir denn die Schildparade? Dazu bist du noch nicht bereit. Auch noch nicht. Das heißt, wir müssen noch ein bissel in Stärke investieren. Was soll ich für euch machen? Unsere Schmiede stand tagelang still. Trotzdem haben die Kämpfe mit den Orks nicht abgenommen. Wenn du uns fünf Waffenbündel bringst, kämen wir schon ein ganzes Stück weiter. Wo kann ich Waffenbündel finden? Waffen gibt es dort, wo es Orks gibt. Sie können mit den Waffen der Menschen meist nichts anfangen. Also sammeln sie diese, verpacken sie in Waffenbündel und lagern sie irgendwo. Verstehe. Okay, auf jeden Fall können wir bei Chuck Norris was lernen. Eine Rebellin. Wer ist das da? Ein Rebell. Und er hat gesagt, ein Schmied. Ja, haben denn wir auf unserem Schiff keinen Schmied gehabt? Wenn ich mich recht erinnert, wie wir von, wie hat's denn geheißen, von Khorinis losgereist sind, haben wir doch einen Schmied dabei gehabt. Wo war denn Cooper? Xavier? Da war doch noch einer, oder? Der hat Cooper geheißen. Bist du Cooper? Bleib mal da. Rebell. Wo ist der hin? Ja, bin ich jetzt blöd? Der war doch grad noch da. Kann ich den ausrufen lassen? Wo ist Cooper? Da ist er. Hey, du siehst aus, als könntest du ein paar Schläge vertragen. Kleines Kämpfchen in der Arena gefällig? Du willst dich mit mir schlagen? Nicht im Ernst. Du bist hier unter Freunden. Wir Menschen müssen gegen die Orks zusammenhalten. Ich brauche Training und du siehst aus, als wärst du ein ebenbürtiger Gegner. Ja, wollen wir den zusammenhauen, oder wie? Steig mit mir in die Arena. Alles klar, dann zeig mal, was du kannst. Ja, gut. So stark wird der nicht sein, hä? Moment. Man weiß ja nie. Komm her! Ja, da. Ah ja, den schaff ich schon. Oder? Gleich ist er kaputt. So, und jetzt? Lebst du noch? Er atmet noch schön. Er atmet. Komm, steh auf. Ich glaub, ausrauben ist keine gute Idee, ha? Wobei. Ich nehm mal mit, ha? Scheiße, tut das weh. Du hast den Kampf gewonnen. Reife Leistung. Du kannst was. Wenn du einen Waffengefährten an deiner Seite brauchst, bin ich dein Mann. Ich befürchte, ich brauch keinen Gefährten, oder? Ich hab keine Waffen mehr. Die hab ich ihm grad geklaut. Alles abgenommen. Was gibt's denn da oben? Darf ich da durch? Stört das einen? Stört keinen. Gut. Bin grad am Kräuter sammeln. Da noch was und da haben wir wieder Krötenwurz. Brauen wir einen Schnaps draus. Krötenwurz. Oh, ich seh schon. Probleme. Haben wir Goblins. Die guten Goblins, schön. Freunde, bring euch was. Ich hasse die Biester. Ich misch mit. Hab ich nimm gehört. Ich hasse die Biester. Haben wir schon zerlegt. Knüppel. Die Goblins, ja, mit denen haben wir uns schon öfters abgegeben, gell? Dene Sauburschen. Pass auf, bissje Heilung. Aber da war noch mehr. Wenn ich da richtig gesehen hab, war das noch ein Varan, oder? War das ein Varan? Hinten, gell? Einer. Und zwei Goblins. Ein Höhlengoblin. Geh her. Scheiße, alle zwei. Ja, gut. Der liegt gleich. Der liegt nicht, jetzt lieg ich. Alter, schau hin. Die Mistviecher. Der gemeint, einer ist gar nicht so stark. Ich flüchte, ich bin gleich tot. Scheiße. Es gibt einfach zu viele von den Biestern. Biester lernen es nicht. Eindeutig. Bin ja der Meinung. Da sind noch mehr von den Biestern. Ich hasse die Biester. Tut mir leid, war keine Absicht, blöde Kuh. Geh weg. War ein Versehen, wollt doch die oberhauen. Bleib stehen. Nein. Das war doch ein Versehen. Ich wollt doch keinen Scheitel ziehen. Ein Varan, gell? Richtig. Jetzt ist die Frage, schaff ich den? Ja, ich sollt mal draufschießen, ne? Vielleicht gefällt ihm das. Geht schon. Oh. Geht schon. Gut. Hat schon hingehaut. Hat der was? Nix. So, geht noch weiter, wo geht's da hin? Pfeile? So, die Goblins, was haben die da bewacht? Ring der Ausdauer, oh, das ist gut. Und Pfeile. Teleportstein nach Reddock. Das ist auch nicht verkehrt. Pass auf, den leg ich mal gleich rein. Wo war der? Reddock. Den legen wir mal auf die 9. Und ein Ring der Ausdauer. Ich leg mal die zwei. Zur Sicherheit. Und dann schauen wir mal da uff. Wo wird's denn da hingehen? Okay, nochmal Varan, ha? Die ganzen Pilze mag ich gar nicht sammeln, schön. So viele Pilze. Sind so viele. Okay, zerlegt. Und ein neuer Level. Ist gut. Zauberwurzel. Ich glaub, die kann nützlich sein, ha? Es ruckelt. Warum ruckelt's da vorn? Erwartet uns ein Drache oder was? Varan. Wie viel? Einer. Nur zwei Stück. Halt. Waffe her. Drei Stück. Scheiße.